Und die kamen zu uns und haben gesagt, okay, wenn ihr die Wahrhaftigen seid, dann bohrt mal, dann fangt mal an zu arbeiten. Wir haben Versuch geschrieben, alle unsere Ingenieure haben gesagt, das wird nichts. Wenn da oben kein Wasser gibt und da unten kein Wasser gibt, gibt es in der Mitte erst recht kein Wasser. Ich habe Versuch das geschrieben und Versuch hat geantwortet, wir sollten alles tun, was in unserer Macht liegt, diesen Dorfbewohnern zu helfen. Und wir haben, und Hazur hat dazu geschrieben, Inshallah, Allah wird euch dabei helfen. Und wir haben angefangen, die Grabungen zu starten. Und natürlich, wie so die Leute sind, die haben gleich ihre ganzen Leute gerufen und gesagt, schaut hier, die Ecken, die von wegen Segnungen, sonstiges und Gott mit ihnen. Kommt, schaut, die kriegen kein Wasser. Ersten Tag schon, also die haben insgesamt über 60 Tage gegraben. Ersten Tag kamen sie bei uns und haben sich alle versammelt dort und haben gesagt, haben im ganzen Dorf gerufen, schaut euch diese Lügner an, die wollen jetzt hier arbeiten. 15 Meter, ersten Tag haben wir Wasser bekommen. Wenn das ein Zufall ist, dann weiß ich nicht, was Zufälle sind. 15 Meter haben wir sauberes Trinkwasser bekommen. Wir haben weitergegraben und haben dann bei 17 Metern gesagt, okay, das ist mehr als genug Wasser hier. Und es ging voran. Dort standen wir kamen nicht mehr weiter. Khilafats Gebete haben uns nochmal getragen. Wir haben, ein Amir eines Landes hat so geschrieben, wir haben ein Land von der Regierung bekommen und 5 Jahre sind vergangen, wir haben nichts auf diesem Land gemacht, nun wollen sie uns das entziehen und wollen uns 5 Jahre Steuern aufsetzen, weil wir nichts gemacht haben. Also bitte bitten Sie Humanity First, dort eine Schule zu bauen, damit das Land nicht verloren geht. Und die haben wir haben diesen Antrag gestellt, Hazur hat das an uns weitergeleitet. Und als ich den Kostenvorschlag gesehen habe, habe ich erstmal einen Schreck bekommen, eine Schule für 60.000 Euro. Wie wollen wir das denn überhaupt schaffen? Allah hat so eine besondere Hilfe geleistet. Ich habe so geschrieben, also ich mache mir Sorgen. Sie sagt mal, dass wir diese Möglichkeit haben. Bitte beten Sie auch, dass wir es schaffen. Jemand kam zu Mulakat bei Hazur und Hazur hat diese Person gesagt, er wollte eine Schule bauen, Sie wollen eine Schule bauen, treffen Sie sich mit Dr. Sudel, er hat gerade ein Projekt, er kann Ihnen dabei helfen. Er hat mich angerufen und gesagt, ja, ich wollte eine Schule bauen und habe Hazur eigentlich darum gebeten, dafür zu beten und Hazur hat gesagt, ich sollte mich mit ihm treffen. Also hat Hazur nicht nur gebetet, sondern uns auch jener Mensch geschickt, der uns das auch finanziert hat. Und binnen kürzester Zeit ist dann diese Schule entstanden. Nicht nur so, es geht noch weiter. Wir sind in einer Desastersituation, alles links und rechts ist zerbrochen, kaputt. Wir wissen nicht, wie es weitergeht. Die Regierung in der Türkei wünscht sich, dass wir auch das Land verlassen. Ich war bei Hazur gewesen, habe Hazur darum gebeten, dafür zu beten. Hazur hat gesagt, wir sind dort, um den Menschen zu helfen, nicht den Regierungen. Also sollten wir so lange dort bleiben, solange sie Hilfe brauchen. Und ohne unsere Zutun, ohne unsere eigene Planung, kam am Folgetag in dem Camp, wo wir gearbeitet haben, der Minister für Gesundheit vorbei und hat sich das alles angeschaut und das gesamte Camp oder die Manager vom Camp haben gesagt, also wir haben hier ein Team aus Deutschland, Humanity First,
Wir machen hier so eine gute Arbeit, wir danken die Regierung dafür, dass sie hier sein dürfen. Und er hat uns dann gleich gerufen und gesagt, okay, und wie geht es jetzt weiter? Wo kommt ihr her? Was macht ihr? Und dann haben wir dann erzählt, was wir hier machen und wie wir hier zugekommen sind. Und er hat gesagt, ihr habt meine Garantie, alle anderen Organisationen müssen abziehen, außer Humanity First. Große Organisationen, die Leute, die damals dabei beschäftigt waren, wissen, dass es so war, dass es große Organisationen verwehrt blieb, dort Unterstützung zu leisten. Wir waren auch bei der Russland-Ukraine-Krise an der Grenze zu Ukraine tätig. Und dort haben wir die Brüder, die dort gearbeitet haben. Also in der Türkei haben wir 3 Monate lang mehrere Millionen Menschen mit Essen versorgt. Also wir kennen den Jalsa von 3 Tagen, die Erschöpfung. Das müssen wir uns vorstellen, dass diese Jamaat eigentlich durch die Hilfe und durch die Gebete von Khilafat sogar bereit in der Lage ist, auch eine Jalsa für 3 Monate zu machen. Das haben wir gesehen. Weil wir haben alle Leute, alle ehrenamtliche Helfer, die diese Küche geschmissen haben, sind von Deutschland geflogen. Wir haben über 400 Leute, die von hier geflogen sind, nach Türkei geflogen sind und dort diese Küche aufrechtgehalten haben. Und nicht weniger Essen vorbereitet, die wir hier bei der Jalsa machen. 50.000, 60.000 Mahlzeiten am Tag. Das ist nur möglich, wenn da ein Motor dahinter steckt, der die Menschen dazu treibt, eine neue Höhe zu erreichen, die die Menschen sich nicht vorstellen können. Ich kann mich an eine schöne Geschichte erinnern. An der Grenze zur Ukraine kam jemand, die mit uns dort gearbeitet hat, von einer anderen Organisation, aber die haben mit uns dort gearbeitet, weil nur bestimmte Organisationen durften an der Grenze arbeiten. So Humanity First auch. Und wir haben den Auftrag bekommen, einen Jungen, 12 Jahre alt, von der Ukraine abzuholen und nach Polen zu bringen in einen anderen Waisenheim. Es war ein Waisenkind. Alle anderen wurden nämlich schon umverteilt. Ihm ging es nicht so gut, also war er in einer Behandlung und musste dann sozusagen später. Aber die haben keine Organisation gefunden, die diese Arbeit machen konnte. Also hat man uns gefragt, ob wir gerne dazu bereit wären. Eine der Kolleginnen und eine der Helferinnen war auch sehr gut mit dieser Organisation in Kontakt gewesen und hat uns gefragt, ob sie das in unserem Namen machen kann. Wir haben das erlaubt. Der Michael sitzt hier, er weiß das. Und wir haben das Kind also jemanden geschickt, der das Kind dann abgeholt hat mit dieser Frau zusammen. Und ungefähr 45 Kilometer vor der Grenze wurde es dann recht spät und sie haben sich dann dort die Nacht dann sich ausgeruht. Am nächsten Tag, als sie an der Grenze ankamen und sie die Formalien gemacht haben, war auf einmal das Kind weg. Und Sie müssen sich das vorstellen, Sie haben mit allen Unterschriften, mit allen Organisationen und dann kommt es auf einmal dazu, dass das Kind weg ist. Was das für, kann man sich nur wirklich in Gedanken malen. Und die Frau hat mich angerufen, was ich machen soll. Das Kind ist weg. Und zu dieser Zeit hat es gerade Asan gegeben und wir haben dann unser Gebet ja dort Alhamdulillah immer bei Jamaat verrichtet. Habe ich zu ihr gesagt, machen Sie sich keine Sorgen, es ist jetzt Gebetszeit, wir gehen jetzt beten und dann kümmere ich mich um Sie. Und sie hat wirklich am Telefon dann schon gebrüllt, ja, und hat versucht um Gebete gebeten. Alhamdulillah, diese Gebete haben sich so verwirklicht, dass also die Menschen, die dort mit mir gestanden haben, denke ich, einige von ihnen sind dabei, die haben tatsächlich nicht gewusst, was hier gerade passiert. Ich habe diese Frau dann nach dem Gebet diese Frau zu uns gerufen. Sie kam, war sehr aufgelöst. Bevor sie kam ein anderer Mann zu mir und sagte, sind Sie Mohammed Zubair? Und ja. Und die Grenzpolizei schickt mich zu Ihnen. Und er sagte mir, dort wo er gestern Nacht übernachtet hat, hat er 2 Leute neben sich liegen gehabt,
die darüber gesprochen haben, ein Kind mitzunehmen. Und die haben kein Kind bei sich gehabt. Und als ich heute Morgen an der Grenze ankam, sah ich, dass sie beide ein Kind gezerrt haben. Also wusste ich, da ist irgendwas nicht koscher. Und ich habe darauf gewartet, sobald sie das Kind ins Auto reingesetzt haben, habe ich das Kind von der anderen Seite rausgeholt. Die waren gerade weg und habe sie rausgeholt und habe das Kind an der Grenzpolizei übergeben. Und sie haben zu mir gesagt, also wir können da nichts viel machen, weil wir müssen das Kind, wir haben keinen Platz, wo wir ihn aufbewahren können, aber hier gibt es eine Organisation, das nennt sich Humanity First, und dort ist jemand, dessen Name Mohammed Zubair ist. Gehen Sie und sprechen Sie mit ihm, der kann bestimmt weiterhelfen. Das Kind war bei uns, bevor diese Frau bei uns angekommen ist. Und ich bin dann dieser Mann kam zu mir und sagte zu mir, er ist ein Ex-Soldat und er hat sich am Bein verletzt und er will mit dieser ganzen Sache nicht am Hut haben. Also möchte er nur das Kind hier abgeben und er will wieder gehen. Und Alhamdulillah, sobald das so, ich bin zu diesem Kind gegangen und das war jener, der von uns abholt und in seinem Locket waren die ganzen HF-Papiere und alles drum und dran. Und bevor diese Frau ankam, kam das Kind bei uns an. Und ich habe ihr das gesagt, schauen Sie, wenn man betet und die Unterstützung von Khilafat hat, dann kann es nicht sein, dass solche Wunder nicht geschehen. Ja, Michael, der schmunzelt mich schon an, ja, das erinnert mich, also ich möchte diese Zeit natürlich nicht ausweiten, man könnte bis morgen früh erzählen. Aber ich kann nicht erzählen, Michael ist hier, ihr könnt auch mit ihm mal sprechen, inshallah heute. Er kam, wir hatten einen Defibrillator bekommen von dem Roten Kreuz, zur Verfügung gestellt bekommen, weil unsere Ärzte dort gearbeitet haben und unsere Mitbürger und dann aber auch noch die anderen Organisationen, die dort gearbeitet haben. Wir sagen mal an euch allen und auch an die Länder, die da drüben sitzen, dass ihr das ermöglicht habt, dass wir die Wünsche von Khalifa Al-Waqt umsetzen können. Und ich möchte Sie alle ganz herzlich bitte für mein Team zu beten, dass möge Allah Ta'ala uns immer die Fähigkeit verleihen, dass wir gemäß den Wünschen von Khalifa Al-Waqt tätig sein können und dass das nur der Anfang ist von allem und dass wir inshallah in der Zukunft noch professioneller, noch behutsamer und mit noch mehr Taqwa arbeiten können. Und ich habe vor kurzem Azul in dieser Hinsicht auch gesprochen und Azul hat mir auch nochmal gesagt, sagt ein Team, die sollten auf jeden Fall die Gebete beten, worauf ich die ganze Welt aufmerksam gemacht habe. Das Durud Sharif und Istighfar und Rabbi Kullu Shayin Khadimullah. Diese drei Gebete hat er so nochmal erwähnt und hat gesagt, ich wünsche mir, dass dein Team auf jeden Fall dieses Gebet betet. Und Alhamdulillah habe ich das verschriftlicht, das gesamte Team auch weitergeleitet, dass wir bitte daran arbeiten, mit dem machen und möge Allah uns dazu befähigen. Sie sagen Allah, Sie sagen Allah. Die zweite Person, die unter uns ist der Bruder Amir Safir. Er ist Manager und Chief Editor von Review of Religion. Brother Amir Safir, we would like to give you this small present as well. So please. We share same office, Amir Safir. Alle haben heute die Möglichkeit, innerhalb der nächsten 5 Minuten in Afrika zu sein, denn wir haben hier VR-Brillen. Man könnte sich mal so eine Brille aufsetzen.